Und somit herzlich willkommen und hallo zu einem neuen Vlog. Heute gehen wir auf die Jagd, haben wir gesagt. Ich habe das richtige Shirt montiert. Grüße gehen raus, Kai und Romy an dieser Stelle. Genau, wir gehen jetzt auf Grosswildjagd, beziehungsweise wir wechseln jetzt mal den Standort. Gehen ein bisschen auf einen spezielleren Platz und ihr könnt mitkommen und was wir dann entweder heute Abend oder sonst morgen noch erleben, ihr werdet es sehen. Let's go! Ah ja, oh, schön, habt ihr wieder eingeschaltet. #Merci, gell? Mua. Boom! Hallo! So. Ja, wir sind angekommen. Die Jagdsaison ist eröffnet. Wir sind im Serengeti Park in Hodenhagen, Deutschland. Das ist aber nicht Hodenhagen. Mal, das ist Hodenhagen. Oder ist aber Hodenhagen durchgestrichen? Das ist Hodenhagen. So, Hodenhagen, nein, Serengeti Park auf einem Stellplatz, sagt man dem. Das ist nicht ein Campingplatz, das ist ein Stellplatz. Hat aber nicht viele grosse Unterschiede. Wir haben Strom, wir haben Wasser, wir haben viele Nachbarn, wie man sieht. Und wir haben kalt. Und wir haben kalt, ja, kalt kannst du nicht sagen, aber es ist frisch. Es hat gekühlt. Wie man sieht, ein bisschen bewölkt. Wenn die Sonne draussen ist, ist es super. Ich habe übrigens auch meinen Camper verkauft, weil wir heute einen neuen suchen da. Das ist er hier. Wow, genau. Und wir sind jetzt angekommen und gehen jetzt mal ein bisschen zu Fuss auschecken, was es denn hier in diesem Serengeti Safari Park so gibt. Let's go! Also wirklich, eben, hier ist der Stellplatz. Hier ist Rezeption, Duschen und so. Und da ist dann schon Park. Also wir sind schon im Park drin. Let's go! Ciao! Ja. So, etwa 2-3 Stunden durch den ganzen Park gelatscht, die ersten Tiere anschauen, die man zu Fuß kann schauen. Das ist jetzt eben, weil wir heute eingecheckt haben auf dem Platz nach der 4, haben wir das noch gratis können und können jetzt, also wir können jetzt immer noch dort rumlatschen. Haben, glaube ich, jetzt alles gesehen. Gefilmt habe ich, glaube, nur ein bisschen Tierli und nicht wirklich so Achterbahn und solches Zeug. Ich muss dann schauen, was ich alles gefilmt habe. Ja, viel gefilmt, viel, viel. Genau, jetzt haben wir gegessen, sind wieder auf dem Campingplatz, ein bisschen am Chillen, voll gefressen, am Rumliegen, Ferien am Geniessen. Und dann gleich mal liegen, weil morgen geht es dann ganz, ganz, ganz früh richtig in den Park. Und zwar mit dem ganzen Gerät hier einmal quer durch. Da haben wir als weiteres Wildtier. Kaira! Kaira! Die setze ich jetzt aus. So, Setzt dich aus, du. Piep, piep, piep! Piep, piep. Und wir sehen uns morgen bis grad. Gute Nacht! Wunderschönen guten Morgen miteinander. Wir haben uns den nächsten Morgen und wir stehen im Stau. Wir probieren nämlich jetzt noch mit dem Camper durch den Safari-Park zu fahren. Das ist echt der Grund, warum wir hier sind. Das gestern war alles so ein bisschen Vorgeplänkel und ja, ich hoffe, wir sehen ein paar Tiere. Viel Spass und let's go! So, kleiner Zwischenstand aus dem Safari-Park. Ich würde ja gerne weiterfahren, aber der Homie findet nicht. Digga. Würdest du mal? So, sorry alle hinter mir, aber nö, immer nicht. Geil. Wir sind das Gehege weiter und ich muss sagen, es ist schon noch speziell. Sieht man das hier? So. Es ist schon noch speziell, weil so kein Gitter zwischen dir und dem König der Tiere ist. Ich meine, ich kann jetzt einfach hier rauslängen, theoretisch, und der Homie hier streicheln. Also ich würde es nicht empfehlen, aber es ist schon ein bisschen Hühnerhaut. Gut, wir haben ja auch so ein verdammtes Raubtier hier im Karren. Wo ist die überhaupt? Hera? Die ist abgedrückt. Ein guter! Hallo! Und somit würde ich sagen, ja, das war es vom heutigen Vlog, weil wir sind durch. Wir sind jetzt mit dem Camper nochmal durch die ganze Safari. Die habt wahrscheinlich jetzt all die Bilder gesehen, sind noch ein bisschen durch den Park geschirrt, jetzt stundenlang noch einmal. Sind jetzt völlig kaputt, nehmen jetzt die Steuerrad in die Hand und fahren weiter Richtung Norden. Wissen aber noch nicht genau woher, das schauen wir jetzt gleich. Auf jeden Fall könnt ihr wieder mitkommen, das seht ihr im nächsten Vlog. Und ich sage merci vielmal fürs Zuschauen. Wie hat es dir so gefallen? Ist schön gewesen. Schön gewesen. Ja, spannend. Ja. Nein, ist wirklich noch krass, vor allem so, ja, es trennt einfach so deine Autoscheibe und ein bisschen Blech vor Löwen, Rhinoceros, Elefanten und weiss nicht was alles. Ist eben schön. Ist eben schön. Nein, ist wirklich noch heftig, eindrücklich, geil. Auf jeden Fall, merci vielmal fürs Zuschauen. Hoffen, wir sehen uns im nächsten Vlog wieder. Wenn es euch gefallen hat, gerne ein Däumchen da lassen, Kanal abonnieren, Instagram folgen, bla bla. Tschüss zusammen, bis gleich, Timo G, ciao.